Dis gleiche Auto is euch mir. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 im Sommer oder Frühling? Frühling! Sommer. Sommer. Oder? Sommer oder? Jetzt mach mich schwach. Sommer, oder? Ja, Sommer. Sommer, Sommer, Sommer. Ja, grad Sommer. Nachgeschaut. Im Sommer. Hi. Mit dem Mando. Hi, hallo! Hallo, hallo! Mit zwo Ford Escorts. Ich hab mir extra ein Auto ausgesucht, wo ich mir gedacht hab, ja, sowas nimmt der Manuel eigentlich nicht. Schau mal, was ich hinter deinem Auto hab. Alex Papperl. Auch. Und noch ein Papperl. Ja. Oh. Tschüss. Ich wünsche dir viel Spaß da vorne. Was tust du? Papa, ciao. Bei mir hast du deinen Checkpoint vorher noch perfekt gekriegt, gell? Ich möcht's nur anmerken. Na, bei mir nicht. Das hat jetzt nicht an mir gelegen, oder? Nein. Okay. Ich bin einfach das Handling von deinem Auto noch nicht gewohnt. Es ist sogar überraschend gut. So ein Bandi, Alter. Der gleitet um die Kurven, der zeig ich dir. Du musst doch fast nicht vom Gas gehen. Wenig. Du passt schnell wieder drauf. Hallo Schilder. Außer man macht Blödsinn. Na, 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 na. Oh! Ui, fünf Runden. Geil. Ist noch was drin für mich? KI, danke. What are you doing? Bitte gerne. Are you the stupid one of the class? Ja, ja. Was? Na! Hallo, Mando. Ah, ich war grad so knapp vorm Zwoten. Ich mag mein Ford. Ja, aber uns hat's jetzt, glaub ich, ein bisschen angeschissen, kann das sein? Warum? Weil wir das, glaub ich, losen, so wie's grad ausschaut. Ach so, kommst du nimmer dran? Ah, jo, ich seh's schon. Wie viele Runden hab ich noch? Eine. Wow. Zwei. Ist ja stark gegangen. Hab ich Trick 17 nutzen müssen, dass ich den Checkpoint da noch gekriegt hab? Was ist denn Trick 17? Handbrems? Ja. Handbrems mit dem Heck. Braucht jetzt den Heckantrieb, dann kannst du nimmer schleudern. Mein KI bremst mich nicht aus! Das lass gehen. Na komm. Gib ihm. Aber jetzt nimmer. Der lässt sich echt so sweet fahren. Brutal. So eine süße Maus. Hallo, KI. Boah, die spinnen so stark. Na komm, da waren noch drei Plätze drin für mich. Wo is? Komm. Na. Ja, ich hab's probieren müssen, aber es hat nicht hingehauen. Es geht noch weiter. Oh, fast last to first! Nein! Ah, bin nur Dritter geworden. Na. Ah. Schade. Ich war an die ersten zwei dran. Noch eine Runde und ich war Erster gewesen. Locker, flockig, easy, locker. Lemon squeezy. Okay. Haben wir's wieder mal selber verkackt. Ich hab's mit La Granata probiert, gerade die letzten zwei Kurven, und das war ein Fehler. Warum? Du musst die Stärke dieses Autos ausspielen. Das ist Handling. Zumindest bei mir. Ja, bei mir. Genau. Ja, die Streck, die lass ma eingeh, des is so nicer. Nicer, dicer, Fuschen. Komm, jetzt legen mer's. Von vorn bis hinten, reißen mer den Arsch auf. Ah, scheppert's! Und zwar besser wie beim Es rappelt im Karton, dong, dong, dong. Und zwar besser wie bei Eistee. Von was für em Polterabend reden ma mir da grad? Weiß ich net. Ja. Polterabend scheppert's ja grundsätzlich, oder? Ach so, des meinst. Entschuldigung. Ja, ja. Bin innen. Bin außen. Oh, koi Brems davor mal. Des is schlecht. Oh, des war knapp. Oh, des war cool. Ah, geh weg, geh weg! Oh! Mein Gott, so, Alter, und dann fahren se mir direkt vor die Linsen. Des kenn ich. Net anders auf, oder? Des kenn ich. Ich hätt doch mehr Höchstgeschwindigkeit braucht. Ha! Bei mir, glaub ich, steht's jetzt auf da. Bei mir steht schon 100, 200. Mehr hab ich net gesehen. Weil ich war auf den Bremsvorgang fokussiert. Und Beschleunigung geht so einigermaßen. Ja, mitkommen tust du schon, aber. Ja. Baum ausreißen tust du jetzt auch net. Ja, muss ja auch net. Ich glaub, mir haben ein ziemlich ähnliches Tuning. Ich glaub, ich hab en Leichtbau gemacht draus. Ja, ja. Ja. Das Erste, was ich da, war Karosserie leicht machen. Oh Gott, fahr einmal ins Wasser mit der Kiste. Der wird aber langsamer. Ja! Weil er so tief, weil er so tief is. Der liegt da dort wie ein Bredel. Ah, einen guten Speed aus der Kurve mitgenommen. Gib ihm. Oh, ich verlor's. Ah, jetzt auf der Geraden verlor ich auch wieder. Aber jetzt kommt dann die Handlingsstreck. Ich glaub auch, jetzt wird's dann gleich interessant. Ja, du bist ja gar nicht weit weg. Nein, ich bin direkt hinter dir. Ich bin da noch nie so smooth durchgefahren. Das ist so schön. Das Auto ist echt toll. Außen überholen! Und du fährst Vollgas durch! Oh, ich hab's Vollgas probiert, war eine gute Idee. Und ich net rein! Ja, cool, das Ding. Ich liebe es. Ford Escort. Das ist der neue Womanizer, Alter. Aber nur mit Frontantrieb. Auf den stehen die Frauen. Aber sowas von. Ja, bisschen mehr Topspeed wie du. Ja. Was hast du durchgedruckt? Fast! Ah, ich hab net ganz zudrucken können. Ich hab mal kurz vom Gas geben müssen. Ich hab nur gelupft. Das war cool. Alter! Kann so weitergehen. Das ist so ein schmooths Auto. Das ist so schmooth. Das ist der Hammer. Leider haben wir jetzt schon das letzte Rennen damit. Oh. Chatty, Chatty, Schokolady. Bitte kein Rundkurs. Cherry, Cherry Lady. Wo fahren wir denn? Mal kicken. Okay, das schaut jetzt aber lang aus. Na, das mein ich, täuscht. Tja. Es täuscht. Okay. Ich spekulier grad, kommt mir die Streck bekannt vor. Ja, vielleicht, wenn ich's gleich seh. Zurzeit haben wir so viele Strecken, die was du noch nie in deinem Leben gefahren bist. Das find ich gut. Aber dass se es jetzt raushauen, ist ein wenig komisch. Ah, freilich kenn ich's. Na jo, aber in einer anderen Form. Na. Mit schnelleren Autos. Mann, du. Bin ich so jetzt schnell drauf gefahren. Warte, ich lass dir Platz. Ja, ich zeig einfach rein. Geh rein. Passt. Oh, wie du da um Kurven rumschäberst. Schön außen vorbei. Jawohl, außen überholen, da haut das noch hin. Das geht mit keinem Auto nicht. Das hab ich noch nie geschafft. musst normal immer innen überholen, außen geht gar nix und mit deine is alles drin. Ja. Außen geht. Lass mir innen bitte, danke. Ja, ja. Ich komm an der KI eh net vorbei. Mein Schaltvorgang dauert zu lange. Oh, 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 oh. Bei mir war's meilenweit weg. Sorry, falls ich jetzt nah dran war. Ja, du hast mir einen kleinen Stupslick gegeben. Aber bei mir war's meilenweit weg, das tut mir jetzt leid. Ah, zeig um! Entschuldigung, falls ich dich andrängt hab. Höchstens ein bissel. Gut. Wie der rumgeht. Das Ding ist der Wahnsinn. Ich liebe es. Nur Topspeed geht noch. Was, 87, 88, 89, 90? Oh, sorry. Oh ja, nein, nein. Hast du noch gekriegt? Ja. Okay. Das tut mir jetzt leid, ich hab ein wenig Geschwindigkeit falsch eingeschätzt. Wow. Fast den Checkpoint verpasst. Nice. Da ist der Earthsea. Wo? Der Earthsea fährt wie ein Gesenkter hinter mir. Ah, vor mir. Hinter dir? Okay. Ah, hinter mir fährt der Hure von Babylon. Okay. Okay, Hure von Babylon hat mich gerade überholt. Hure, geh jetzt ein. Go out of my way. Bitch. Alter, kannst du umscheißen, das ist der Hammer. Und tschüss. Du gehst ein wenig vom Gas und der scheißt um, das ist der Wahnsinn. Das ist voll cool. Wo hat sie's? Ich bin hinter dir. Ja, ja. Positionstechnisch vielleicht. Ja, ich seh die. Ich die net. Ich die schon. Oh na! Checkpoint verpasst. Aber was, fällst zu weit zurück? Letzter. Oh. Egal. Egal, weil ich einfach mal voll, weil ich das jetzt heimfahr. Ich wollte einfach Vollgas probieren. Ich wollte einfach Vollgas probieren, ob's hinhaut, aber es hat nicht hingehaut. Na, das haut nicht hin dort. In der Schikane wollte ich Vollgas probieren, aber nein. Ja, du hast einen guten Vorsprung, das kannst du eigentlich langsam fertig fahren. Ja, es ist langsam? Geht mit deinem Auto nicht. Das scheppert einem um um Kurven, das ist der Wahnsinn! Das ist der Wahnsinn. Wer's Tuning mag, bitte in Kommentare, es kriegt es. Und ja, ist Self-Tuning. Oh, mei Leit. Du drei noch Runden, bis das kommt. Ui, rückwärts. Ah. Ja, ich weiß nicht, was KI jetzt angezogen hat auf der letzten Runde, aber war nix. Bin immer nachgekommen, ne? Naja, gut. Gewungen ist gewungen. Ja, lass mal, gell? Ja, locker flockig. Lass ich mir eingehen, du. Locker flockig. Sowieso. Deep Pocket. Braucht man eh nicht drin. Jetzt sind eh schon alle im Ziel, jetzt läuft Zeit noch. Achso, jetzt halt. Ja, dann haben wir's schon wieder. Ja, kurz und knackig. Von drei Frühling war erledigt. Am Freitag geht's weiter, 15 Uhr. Bis dahin. Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Schaut bei den anderen Projekten vorbei. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Hat hingehaut. Auf das wollte ich aussehen. Ich habe eine Wheelspin. Ich auch. Ein 2010er Aero Supersport. Und ein AMC Nights 73er. Bla bla.